Oh, lueg, wie schön. Da Nicht kommt gut! Nicht gut! LOL! Ich hab's probiert, sorry. Mit wem bin ich? Jetzt bist du mit mir. Ich mit dem Rocker, okay. Du musst? Ballgewicht leicht. Ist Ja, das das hab ich Dings vergessen, rausgenommen. Mutator, oder? Ah, darum fliegt er aber so hoch. Aha. Er fliegt das raus hoch. Nein. Ja. Hast du einen Unterschied Ich denke, es ist gemerkt? genau gleich. Ja, vorher war er hure lang in der Luft gewesen. Er ist immer in der Luft. Oh shit. Gang du Verband. Ja. Meine Fähigkeiten sind ausgebraucht. Hey. Meine Fähigkeit. Ah. Shit. Ah, gut. Oh mein Gott. Gang weg. Come on. Jetzt weiss ich ja, wieso ich die ganze Zeit komisch schiesse, weil der Ball leicht ist. Ja. Hast du gut eingestellt, Rocker? Ich hab gar nicht eingestellt. Was hast du gemacht? What the fuck, ich hab gar nicht eingestellt. Oh. Ich berühre nicht einmal einen Millimeter. Oh. Komm Ah, Rocker. Rocker, du dumme Sau! Aber safen kann ich. Bist du im Goal? Ja, gang du. Okay, der hat nicht. Ja, So, komm mit ich war dir. gerade gegangen. Nein. Hoppla! Zieh's durch, zieh's durch! Ja. Nein! Oh. Come on! Schön. Nein, Mann. Sehr schön. Danke. Super. Scheiße. Du musst? Gehen wir. Oh, lueg, wie schön. Da Nicht kommt wieder. gut! Nicht gut! Ich hab's probiert, sorry. Vielleicht wäre er nicht einmal rein, Mann. Ich hab ihm selber Ja, weggekommen. Ey. Fuck. Gang du. Ja. Da nochmal, Replay. Nein, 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 nein. Hat! Es liegt. Oh. Nein, Mann. Nein, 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 nein! So einfach nicht, meine Der andere ist ein Herren. Profi im Goal, ey. Gang Hey! weg, Gang weg. Hey, fick dich, Mann! Kopf Tommy! Shit. Geh vor. Gut. Ah, Nice. Hast du gut gemacht. Danke, danke. Verdammte Scheiße, hab ich nicht gut Komm zu dir. gemacht. Mann, willst mich 100 Mal umdrehen. Ja, ich Er fahr geht führen, einfach wieder zurück, führen, wieder zurück. Bin ich. Oh mein Gott, ich spiele das Spiel nie mehr. Los, hast Oh, Nice! yes. Ah, Ey, Mann, ey. Wie kann ich das können versauen, Mann? Da, zwei Schüsse, zwei Tore. Sagt jetzt etwas. Ja, jetzt kommen wir noch die restlichen sechs Schüsse. Oh, fuck, ey. Hey, Kopf Tommy! Dumm, Mann, was habe ich nur Komm gemacht? Rocker. Ich bin in der Mitte. Ich glaube, Ich bin jetzt auch schon gut. es wird bei mir nicht mehr, Mann. Hey, was mach ich, Mann? Sehr gut. Du siehst, wie der Rocker ganz kurz Ja. den Ball hat. Jetzt wollte ich einen Safe holen. Und dann nicht ein Risiko machen. Safe. I tried. Leck. Ah, falsche Richtung. Hast du ihn? Ja. Da wären wir nicht Gut. so sicher. Doch. Oha! Oha! Oh nein. Oha! Ah, als ob ich es extra gemacht habe. Ah, hey, das bin ich, wo drückt im Fall. Gang, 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 gang. Ja, das sagen wir ja schon die ganze Zeit. Wegen dem Ingame-Chat. Ja. Es ist auf dem Rückwärtsfahren-Taste, weißt du? Ah! Und der ist aber nicht Schön. drin, oder? Ey! Nice! Danke, Ed, danke. Also, Sehr schön. den musst du mir jetzt kurz erklären. Ey, ich weiß nicht, was ich gemacht habe, im Fall, keine Ahnung. Ich weiß, was du Schau gemacht geradeaus, geradeaus. Schau das an. Bumm! Weißt du, die anderen zwei Deppen gucken daneben und du machst ihn. hast. Wer ist schon der Depp? Nein, Mann. Der andere macht Gegengoal, wir sind Deppen. So, warte, ich korrigiere das. Oh nein, nein! Nice. Der hat den Rücken nie im Mann, das Leben. gibt's Ja, doch Mann, nicht. ja. Ich genau gewusst, du hast den Ball gesehen und den Rücken jetzt Also, schon. Den Ed, hat er das nicht. machen wir jetzt. Ja, 20 Sekunden. Oh shit, ich kann oh shit. Komm Doch, jetzt. doch, schaffen wir. Du musst. Voll drauf. Ja, wir gehen alle drauf. Das ist nicht so eine gute Idee gewesen. Ich glaube ja. Nein, Mann! Der rollt einfach rein, Mann. Geil, Mann, geil. Ich will nicht sagen, aber ich bin immer im Verliererteam. Also es liegt nicht an mir. 10 Sekunden, 2 Goals. Ja, man zuerst einen guten Boost. Bis die dann kommen, ist eh alles vorbei. Okay. Hey, das geht's doch nicht, Mann. Komm, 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 komm. What the fuck? Bei null, Alter, bei null. Ja, aber es ist eh vorbei. Ja, leider schon. Scheiße, Mann. Darf man einen Anstoß machen und dann ist vorbei. Wahrscheinlich ein Anstoß. Vier Tore. Anstoß gibt's nicht. Nein. Ah, nein. Nein. Fuck! Vier Tore, am meisten Punktzahl, eine Rettung, vier Schüsse, was weiß ich. Eigengoal. Also ich bin auch gut gewesen. Ah, es wäre Fuck, noch, oder? Mann. Nein, jetzt spielen wir mal wieder mit Marokko zusammen. Ey, warte, Moment, Menü. Wieso? Wegen dem Ball. Ah ja. Ja. Haben wir jetzt Und nicht zwei Aufnahme Matches ist fertig. gespielt? Ja, genau. Hat einer überlegt. Schön.